Moin Moin! Herzlich willkommen zu New Dev Jam Volume 6. Mein Name ist der Weihnachtsmann, man kennt mich. Klassische Nummer. Schön, dass ihr dabei seid. Wir haben auf jeden Fall einen geilen Abend heute geplant. Mit nicer Mucke, die schon läuft. Wie groß an. Wie groß an. Dann haben wir hier vielleicht einen kleinen Wackelkontakt. Also nochmal herzlich willkommen zu New Dev Jam Volume 6. Heute hier direkt aus der Groove Station für euch gestreamt. Und bevor es hier losgeht, gucken wir uns mal ein bisschen an, was hier alles aufgebaut ist. Und wir gehen als erstes mal einen kleinen Blick zur Technik rüber schmeißen. Hier sitzen die Jungen und eigentlich Damen von Radioaktiv 2.0. Mit einem F-Ton of shit, of Technik. Unglaublich krass, was hier alles hingestellt ist. Vielleicht können wir hier mal einen kleinen Schweif drüber machen. Krass. Also die Jungs haben wieder derbe geliefert hier. Geiler Stuff. Und jetzt gucken wir uns den Rest mal noch an. Die kleinen technischen Probleme. Genau. Hier zu rechts haben wir schon mal die Sextons am Start. Ja. Seid ihr heiß oder was? Ach komm. Es gibt nur einen Mike. Genau. Dann auch schon den, also den ersten Eck quasi. Die Sextons heute hier am Start mit einer schönen Live-Nummer. Dafür haben wir ja extra den Boden geboren und frisch gemacht in der Groove Station. Geile Nummer. Hier drüben wird Kunst entstehen vom Capazzo und vom Slider. Ihr malt wieder zu zweit wie letztes Jahr. Wunderbar. Ich komme da natürlich noch mal vorbei auf einen kleinen Schnack. Genau. Dann können wir uns hier die Mainstage angucken. DJ Axe ist schon am Set. Das geht bei dir, Digga. Bist du gut drauf? Safe. Safe sagt er. Genau. Axe ist am Set. Red D haben wir heute am Set. Der Axe Cap ist auch noch am Set. Und aus Köln haben wir Helikopter und Patty Free. Und dann haben wir noch Es Wollen aka das schönste Mann unter dem Weihnachtsbaum. Da ist 9. Ja und guckt euch einfach das geile Bühnenbild hier an. Geile Blaster. Fahre ich dann nachher auch nochmal ein paar Fragen dazu. Geile Scheiße. Geile Scheiße. Hier drüben kleine Chill Area. Auch nochmal alles schön mit Radios gemacht. Also es wurden keine Kosten und Mühen gescheut. Es wurde richtig aufgefahren. Ihr kennt das, wie das bei uns so üblich ist. Das ist auch der feinste Zwirn. Und ja, wir haben auch ein Gewinnspiel für euch. Es gibt einiges zu holen heute. Machen wir dann dazwischen. Hier könnt ihr schon mal einen Blick drauf schmeißen, was es heute alles so gibt. Wir haben unter anderem Platten hier von Axe ist und Max Stream die Skills Vinyl. Wir haben die Mikko We Out hier. Platte. Wir haben von Sonne Ra das letzte Album. Natürlich haben wir hier 90-10. Vom Dawes noch mit am Start. Ein paar New Dev T-Shirts. Ein bisschen Pure Rise Giver Wills. Von Samsung die Flex Appeal Scheibe. Richtig geiler Scheiß. Verlosen wir alles. Dazu gibt es später noch Infos. Und ja, den Anfang macht natürlich der Axe ist, wie sich das gehört für seine Veranstaltung. Und dann viel Spaß erstmal mit DJ Axe ist. Bis dann. Och dann. Bis zum nächsten Mal. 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 Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Bis zum nächsten Mal. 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 Du hast heute richtig was vorbereitet. Willst du mal kurz erzählen, was? Ja, ich habe ein kleines Special-Set vorbereitet. Und zwar Deutsch-Rap-Tracks ausschließlich aus 2021. Und zwar auch mit dem Hintergrund Künstler und Tracks, die meiner Meinung nach ein bisschen unterm Radar fliegen. In keiner Spotify, Modus Mio, Playlist auftauchen. Und die halt irgendwie auch keinen Eistee rausgebracht haben dieses Jahr oder eine Pizza, sondern irgendwie meiner Meinung nach mehr Beachtung kriegen sollten. Sehr nice. Ich habe auf jeden Fall derbe Bock drauf. Das klingt sehr vielversprechend. Ich hoffe, ihr habt auch Bock drauf. Red D, das Set gehört dir. Viel Spaß euch. Wir sehen uns. Bis dann. Ich habe keine Angst, um nichts zu verlieren. Ich habe Friede bei den Menschen und unter den Tieren. Das war das Paradies. Der Traum ist aus. Der Traum ist aus. Nr. Nr. Tn. Ja, lass es beginnen, all in, die Welt ist krank, auf der Suche nach der Kur, Pandemie, German Angst, brainwashed, paywall, high Jeff Bezos, Kappa German, K-Dawd, Windstärke zählen, das ist der Brainstorm. Freedom statt zu dienen, das Böse steigt aus einer schwarzen Limousine, man sagt über den Wolken sei die Freiheit grenzenlos, gut denn hier unter den Wolken ist sie tot, ja, Achtung, Achtung, hier kommen die Mutanten, die ihr braucht, Kuba-Syndrom, aus der Zigarre steigt der Rauch auf, der Traum ist aus, reißt die Augen auf, Sekundenschlaf, aber der Crash holt dich da raus. Menschen anschläuchten, die Maschinen atmen, Hip-Hop, Geisterfahrer, ich genieße den Fahrtwind, du siehst Licht am Ende des Tunnels, aber das ist nur der Zug, besser fang an zu rennen, Junge. Screenshots, schieß auf jedem Screen, den ich seh, Freedom, hoffe, dass wir uns bald wiedersehen, diese Stimme, die können sie mir nicht nehmen, ich bleib stehen. Diese Stimme, die können sie mir nicht nehmen, ich bleib stehen. Münster-Süd hat geprägt, Decker, Prose, Tranfolsky, Rolfi, Beschelden, Rosa, Sankt Rolfi, Prosa und Deutschi. Oh, macht uns Volti, hilf bei Hindernissen, Notfalls der Bolzi. War immer Schlüsselkind, doch es wäre nicht so, wie es ist, weil dann nicht die Geschichte, die du vergisst. Aus meiner Sprechen musikalisch, meine Mutter und Markus sind wahrscheinlich bald der erste Joint der Startschuss. Ein Groschen, der zu früh fällt, für zu zerschossener Gefühlswelt, scheiß auf Glück. Doch gewürfelt, vielleicht Bedürfnis, dass ich, was ich nicht dürfte und durfte. Oder ne Mann beschreckt mich schnell den Gefühlen, nachdem ich dürste, verdurste. Gib Gas und krass die Kurve, hab Spaß, aber auch hart an einem Moment. Schabo, glaub mal, den Klassenclown doch nie zu sparen, zum Mute. Und nur Kalimen und das Gras versprach mir erst mal Ruhe. Seid meins, komm und was soll ich, freu mich wie Bolle. Schreib mal Hits mit dem Boss, dreht heute in die Tonne. Freunde der Sonne, Kinder des Zorns. Tun, was sie am besten können, dicker, denn dafür sind wir geboren. Ich, ich geh den Weg gerade aus, bis zum Schluss. Was, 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 was ist vorher? Oh, ich schlück für meine Nike-Juice von Nigel-Juice. Grab mein Board, um kurz bei dir vorbeizukruten. Kickflip vor dem Netto, nur die Dreierstufen. Polizei war zu langsam, ja, sie muss weiter suchen. Ich muss weiter shooten, Apex, ich muss weiter looten. Ich will mein Teil vom Kuchen, Samples, Moe, ich weiter loopen. Schreibst du als 16er, bloß hook, das sind drei Minuten. Du schreibst da sehr viele Punchlines, aber halt keine guten. Ich steck mein Boss in mein Moga-Foga-No-Pass-Filter. Hör ThunderCat oder Markus Miller. Oder Mononeon, wenn ich find, sowas kille. Leit die nur Trans-Hörn-Sein für mich, Zombies, so wie bei Thriller. Ich lauf durch die Hood mit einem Buckley-Sticker. Manchmal tagge ich, ja, fickt die AfD, diese Fichse. S*** auf dieser Welt ist gewiss, doch eins ist sicher. Jeden zweiten Mittwoch gibt's bei uns vegane Pizza. Wir zeigen dir, Jungs, du kommst zu uns. Aha, yeah, ey, that's right. Wir machen, wir gucken, wir gucken, wir gucken uns. Aha, one, yeah, all right. Wir zeigen dir, Jungs, du kommst zu uns. Ja, aha, that's right. Wir machen, wir gucken, wir gucken, wir gucken uns. Aha, yeah. Ja, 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 wenn es regnet, regnet's richtig. Ich sitz in der Küche nachts und zähle meinen Lichtblick. Sie lässt mich jeden Abend im Glauben, ich sei glücklich. Ich lass sie denken, dass ich's nicht wüsste. Ich leb jeden neuen Tag denselben und begehe jede Nacht Sünde. Laufe, weil ich keine Rast finde, lach, bevor ich abspringe. Die Nina ist schon seit Jahren schwanger mit acht Lingen. Und kannst nicht erwarten, dass jeder von ihnen seinen Platz findet. Ich bin back auf meinem Bullshit. Ruf dich mit dem Fullclip am Schäden von Basiel, so als wäre mir was. Ich wünsch, es wäre anders. Er wünsch, ich wäre geduldig und füllt die Tasche so lang, bis sie voll ist. Keiner von euch hört den Poltergeist. Ich lach allein und ich heul allein und jag allein den Euroschein. Ich bin nicht mal enttäuscht, ich bin ein Wolf, ich brauch kein Freundeskreis. Alles, was ich brauch, ist ein Dach über meinen Kopf, der wenn es, der wenn es regnet, regnet es richtig. Ich sitz in der Küche nachts und zähle meinen Lichtblick. Sie lässt mich jeden Abend im Glauben, ich sei glücklich. Ich lass sie denken, dass ich's nicht wüsste. Denn wenn es, der wenn es, denn wenn es regnet, regnet es richtig. Ich sitz in der Küche nachts und zähle meinen Lichtblick. Sie lässt mich jeden Abend im Glauben, ich sei glücklich. Ich lass sie denken, dass ich's nicht wüsste. Seit den letzten Jahren glaub ich nur an mich selbst. An diese gar nicht an eine Handvoll Geld. Ich bin der älteste junge Mann der Welt. Und es gibt nichts außer seiner Familie, was ihn irgendwie noch angehält. Alles ist entspannt, solange fällt. Mein Drag auf meinem Kopf sitzt wie eine Krone. Nina ist mein Zepter. Ich trag kein Hermelin, sondern Kevlar. Lila hält mein Messer scharf. Mein Tisch gedeckt und auch mein Bett warm. Doch jeden Tag noch weniger als gestern. Ich fühl mich wohl bei Regen. Sonnentage fühlen sich Fakernd, wenn ich Bezos jag. Ich schweig am Tag und red am Schlaf. Hau, ich jage schon mein Leben lang die Gegenwart. Ich brauch nicht mal meinen Kopf zurück. Ich brauch nur ein Dach über dem Kochmann mit der Welt. Nordwest-Up ist Myrne. Schempert Nacht zum Viertel. Am Tresen schwarzer Gürtel. Fass auf in die Tageslöhne. Das sind nicht sanfte Töne. Das ist die Korda. Schnauze, bunte Lackfarben, tiefe Gläser. Hässer, kommt so raus. Gläser tief, augenglasig. Wiedergibt der Automat. Ich trinke viel und ich bezahl nicht. Doch mich finden Frauen sympathisch. Weh nach Frieden aus. Sie geben mir Tequila aus. Ich lass mir gut gehen. Misch ein Creme. Mach Text auf deiner Braut, Dicker. Jede Teile sind sich, brauch kein Platzhalter. Sobald es dunkel wird, kommt ihr raus wie Nachtfelder. Und man macht weiter, so lang bis sich Grüne schnappeln. Und wenn's nicht klappt, scheiß auf Hauptsache die Züge fahren. Mach den Scheiß schon seit Jahren. Trag die Eins in meinen Namen. Du warst auf der Straße, aber bist im Kreisverkehr gefahren. Schalt mein Zeichen an die Wand. Dicker, du bist warm. Twittern, doch in der Artikel in Nordachse. Gang ist in allen Müttern. Das ist für die Arzt, für die Hassler, für die Hippie-Prolls. Lassen Kisten rollen, lassen sich die Schmoll kippen wollen. Und wenn wir die Lava sind, aus der großen Stadt. Spar dir dein Theater, denn der Dresden ist mein Logenplatz. Die Nordwest-Ammes-Bürne, schippert nach dem Vöhnel. Am Dresden-Sparter-Gürtel versauten die Tages-Bürne. Das sind nicht sanfte Töne. Das ist die Chorda-Schnauze, Bisse-Lachs-Farben. Die für Gläser heißt, wir kommen zu Hause. Die Nordwest-Ammes-Bürne, schippert nach dem Vöhnel. Am Dresden-Sparter-Gürtel versauten die Tages-Bürne. Das sind nicht sanfte Töne. Das ist die Chorda-Schnauze, Bisse-Lachs-Farben. Die für Gläser heißt, wir kommen zu Hause. Was meinst du mit der Rolli, dein Volkswagen-Wufer? Hä? Oder etwa doch dein Rollkragen-Fullover? Denk dir ein Haufen Höhen, stammt euch locker in den Boden. Kann saufen, wie ich will, komm klar, hab was geil. Trenn von Mainz, ich hole Essen. Haie unter hohen Decken, ich bin nicht leicht zu verwechseln. Schreib kleine, großen Sätzen, ich kam von dem einen hohen Hessen. Da, wo es seit Moses blästen. Und jetzt ist es wie vorgestellt, als würde ich die Zeitzonen wechseln. Leg direkt nach, denn ich hab grad released meine Kultur. Mir fast alles erfüllt, was ich irgendwann mal schrieb in Futur. Wir blieben stur, jetzt genießen wir nur. Manche bellen sich über mich, ne Meinung, ne andere, mir nur Skulptur. Ich hau raus. Schau laut. Die Bau'n auf. Sau laut. Ich rauss auf. Ich hau raus. Ich hau raus. Schau laut. Die Bau'n auf. Sau laut. Schau laut. Schau laut. Beauty. Bin ich live auf Fenster, bin ich live dein Fliegenkörper. Ein Engel bei ihr, aber draußen wachsen mir die Haare nach. In meinem Kopf zu oft bin selten hier. Ich weiß, irgendwann zahle ich den Preis, deshalb ist was ich werde reich. Dein Lohn in meiner Tasche, bar dein Konto in nem Einmachglas. Immer noch die gleiche Zahl, bleib sechs drei bis zum Leichenwagen. Von Schwarzfahren zu in nem Daimler Rasen, mitten in der City, ist egal, ich kann die Strafe zahlen. Blitzig Gewitter, wollt es nie. Das Leben bitte mix mit Ginna Bund, ich heb ein auf das Team. Sie sagt, ich mach viel zu viel. Von meinen Problemen hören meistens Freunde, leider hat's auf Beat. Ich hau raus. Du schau laut. Du baun auf. Sau laut. Ich hau sauf. Ich hau raus. Ich hau raus. Schau laut. Du baun auf. Sau laut. Ein sehr stabiles Empfangskomitee, wo ein Handschlag meizelt, jetzt seinen Vertrag einzugehen. Das ein Rind beginnt, hier herrscht ein anderer Instinkt. Jeder kann dich sehen, alle Menschen hier sind blind. Eins, vierte Etage, Bier und ne Fahne, ein Psycho, ein Licker, die Miete nicht einhallen. Scharfe Waffenmesser, gelahmene Barrettas, besser, wenn du dir am Abend hier keinen Stress machst. Siebte Etage, giftige Gase, die Wache vom Koch, sie zerfrisst dir die Nase. Unterm Strich ist das alles hier normal, aber was ist schon normal? Wir hatten keine Wahl. Das Haus im Leben steht in meiner Stadt schon immer. Schibitz mit Aktivkohlefilter, Observation, seit ich mich erinnere. Bleibt dieser Block meine Villa. Das Haus im Leben steht in meiner Stadt schon immer. Schibitz mit Aktivkohlefilter, Observation, seit ich mich erinnere. Bleibt dieser Block meine Villa. Ein graues, kaltes Ambiente herrscht. Die Anblicke der verdammten Junkies fallen schwer. Klamotten sind alt, neuer Stoff kommt immer. Ich hab keine Wahl, ich muss ne Tochter füttern. Schlechtes Wetter am Blockgewitter. Jeder von uns weiß, dass du noch nie Ott getickt hast. Rostiges Treppengeländer in meinem Haus. Hier kenne ich mich gut aus. Die Gänge sind sehr verraucht. Ich bin P-L-O-S auf dem Hochgeschosser. Du siehst drei heiße Streifen auf dem roten Jocker. Unterm Strich ist das alles hier normal. Aber was ist schon normal? Wir halten hier zu früh. Y und A, dank Waldorf und Chiang Stadler. Guter Rap ist ein Vater, der aber niemals da war. Jetzt kommt zurück von Kippenholen, das Kindergeld kassieren. Wer nicht Pflegestufe 3 hat, dürft ihr öfter mal zu mir. Hol das Feuer aus Kabul und bekommt plötzlich Badflugshoff. Ihr seid doch nicht durch mit den Entwürfen meiner Statue. Wer totet beim Bau als bei den Stadien von Katar. Schließlich geht's hier nicht um Fuß. Hier macht das für Baba 8. Als studierter Germanist weiß ich, du erzitzt nur Mist. Wenn das wirklich große Kunst wäre, ging's doch darin nicht um dich. Du Fisch. Ja, macht aus der Nordne Pugend. Wir wieder aus Versehen. Blupin hat seit ein paar Jahren Tugitus und dank dem geht's mir besser. Konzentrier mich auf das Pfeifen anstatt auf deine Fresse. Team Paranormal. Es wird uflich in einem Rucksack. Das Publikum macht Kreis und ich benutze ihn als Spucknapp. Ruf uns an, wenn du Feinde brauchst. Hast du und ein Kind in deinem Haus? Er macht ratatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatat Ich bin Gott sei Dank nur halbharder wie Wodka-Hulu-Gas Mittag angepisst als ob ich Schule hab New Kameradone, Gain, aber keiner tritt die Schuhe ab Schmutzige Rapper, Schussgeld im Presser Ihr macht gerade was ihr wollt, aber eure Mucht bin ich besser Wasch immer für den Kellen wie die äußeren Kellen Es ist nicht so, ich bin schmutzig, ich bin schmutzig Verdammt, verdammt, ich liebe den Scheiß so hart Heliokopter, hab's nicht verlernt, das hier ist wie Fahrradfahren In Holland, der erste, der kommt wie Montag, der letzte, der geht wie Sonntag Die Szene hat ne rassistische Seite, wie der Film-Pokka-Hunt Das mein Innerer, kommt was nackt, kommt da komm, lass mal da lang Denn andere machen's so, wir machen's besser und anders, was das meint nicht an Mit der Scheißpolitik, wie ein Kanzler, der allerfresheste Seit diese Bullets Biggie erreicht haben Zeig mit den nackten Finger auf diese Wichser Die da rumhüpfen wie Tigger, ich bin im Studio Sie sind auf TikTok, sie können nicht ratten Nur komisch tanzen, so wie Shakira Shane, Hela, Ross, Giovanni, Vice und Indira For Brothers und Sisters, hab eine schrecklich nette Familie Und kann den Clown nicht spielen, so wie Arthur Fleck Niemals, ich guck mich gern im Spiegel an Und wollt bis heut noch nicht enttäuscht Nein, ich wurde bis heut noch nicht enttäuscht So wie Sieg, nein, ohne Sinn, nein Wack MCs, nein, nur für Klick, nein So wie Sieg, nein, ohne Sinn, nein Wack MCs, nein, nur für Klick, nein Wer hätte je gedacht, Bro Früher ging nix, heute geht es ab, yo Sie sagten, das wird nie, was ich sag, ach so Zieh ja nie vorbei, check den Tacho Alle sagen, mach nicht, doch ich mach so Scheine in die Kasse, kein Inkasso Pein, Apokos, Blut, Gelatto Frauen stimmen für die Atom Keine Perspektive, doch wir schaffen das Alle heulen rum, doch wir lassen das Sich zufrieden geben nie, was'n das Ich bin nur zufrieden mit dem, was ich mach Alle wollen mitreden, lass ich mach Es war lange still, doch jetzt mach ich Krach Höre kein Hate, hör nur Quack, Quack, Quack Ich schnapp nicht ein, ich schnappe zu Sapsalaf Früher immer Reis mit Sardinen Das Leben schmeckt jetzt süß, Baby, Eis und Pralinen Endlich lange dunkel, doch der Schein ist erschien Ich grinde viel, keine Zeit, nimm Termin, hey Heute alles Bio, früher Instance Gebe einen aus, weil wir in sind Elfe Lektionen, immer Win-Win War ein weiter Weg, aber sind drin Wer hätte je gedacht, Bro Früher ging nix, heute geht es ab, yo Die sagten, das wird nie, was ich sag, ach so Zieh an ihm vorbei, check den Tacho Alle sagen, mach nicht, doch ich mach so Scheine in die Kasse, kein Inkasso Pein, Apokos, Blut, Gelatto Frauenstimmen für die Atmung Ich hab lang gebrocht dafür Kopf gefehlt von all den Zweifeln Diese Necke raucht dafür Man hab auch gefrieden, ich war auch dafür Ich hab da alles drauf, keine andere Ich hab da drauf, ich hab da drauf Ich kick mein Shit in the Pendant Auch Biscuits auf dem Rücksitz von Phantom Chick-Shit in ihr Picks, nennen mich Handsome Im Blitzlicht, die Bitch ist der Anthem Ich kick mein Shit in the Pendant Auch Biscuits auf dem Rücksitz von Phantom Chick-Shit in ihr Picks, nennen mich Handsome Im Blitzlicht, die Bitch ist der Anthem Bisschen, die Click represented Fünf Sterne, doch ich ess mit Handel Dipp mich in different dimensions Back to business, this is the Anthem Wie Vintage Klamotten, sippe Drinks mit paar Models Dicke Jibbets in dem behindertes Ort ist Bin out of office, lass Geschäfte warten Verbring meine Zeit mit Cameron, Prince und Aston Martin Neue Tats auf der Haut, Sonnendeck, ich bin drauf Damals wachte ich mit Blackouts im Ashen, steck auf Flashbacks, Hoch und Tiefs, Nasdaq Main Studio, University, Snapback Kann mich an wenig erinnern, vom zwei B's mit dem Finger Steakhouse zum Dinner, sitz am Table mit Winners Neues Gewiss, Kelly, Wolken und Milch Und ich trinke nur noch Whisky, wenn er volljährig ist Ich kick mein Shit in the Pendant Auch Biscuits auf dem Rücksitz von Phantom Chick-Shit in ihr Picks, nennen mich Handsome Im Blitzlicht, die Bitch ist der Anthem Die Bersitz von der Nacht Ich versuche die Bewertung Die Bersitz von dem Kimm! Ich versuche die Bewertung Ich versuche die Bewertung dass die Bewertung und ich versuche das Bewertung Vielen Dank. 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 Yeah. Yeah. Okay. Okay. Yeah. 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 Oh Gott. Yeah. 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 Yeah.